Wir haben gerade gegen einen mysteriösen Schwertkämpfer gekämpft, den ich ja zuerst gedacht habe, das wäre Sephiroth. Ne, wir haben einen mysteriösen Schwertkämpfer gekämpft, der anscheinend Alphen auch kennt. Und während dieses Kampfes hat Alphen eine Vision gehabt, und zwar nämlich eine Vision, wie irgendjemand seine Maske fertigt und sie ihn, glaube ich, aufsetzt oder so. Und Shion hat dann, glaube ich, auch noch eine Vision bekommen. Von sich selber oder irgendwie sowas. Als Alphen, glaube ich, über ihre Dings gesprochen hat, über ihren Fluch gesprochen hat, da hat man auf jeden Fall Shion gesehen, ganz kurz. Oder zumindest ihre Violette. Violette? Solette? Ihr wisst, was ich meine. Ihr Schatten hat man gesehen, der umhüllt von diesen Blitzen ist, von diesen Dornen. Und what the fuck, was soll das hier passiert? In the right place? This place looks like a mess. Yes, this is Niez, the capital of Mahag Sar. I don't see any signs of people. And the buildings. Yeah, this doesn't seem like the kind of place people would actually live. No soldiers, no Danans, not a soul to be seen. Yet look at these facades. This is clearly a Renin district. Hey, check out that drawing on the castle gate. That's the Darkwing's crest. It's from an old Danan legend about a hero who defeated an evil king with a torch and their trusty owl. That's his crest. I'm sure of it. Really? First time I'm hearing it. So if someone drew it on the gate... It must mean the Renins have lost control of the city. Are you suggesting the Danans rose up and defeated the Lord here? Hard to believe, but not entirely unthinkable, given the evidence. Let's look around and see if we can find someone. They might be able to tell us what happened. This is horrible. Is there truly no one here? Okay, Nies, eine Stadt in Trümmern. All of these ruins look like they were made pretty recently. But if that's the case, then where do you think the people that used to live here went off to? There must have been Danans and Renins, right? That's a good question. Even if the Danans rebelled and managed to overthrow the Renins here, there should still be some people around. This debris. Do you think it could be the work of Renin astral arts? Perhaps, but the appearance of these ruins is rather uniform, which leads me to believe otherwise. Hey, Rinwell. That story you told us about the Dark Wings. It said that the evil king was vanquished with a holy flame, right? Yeah, that's right. Then there might be some truth to that old story after all. It looks like all the rubble here had been scarred by flames. Let's not jump to any conclusions just yet. If we can find someone around here, we might be able to get them to tell us what happened. Okay, Dohalim erzielen. Dohalim, you forgot to take care of the fire yesterday. What do you mean, take care of? Ah, yes. You meant to put it out? Yep. If it stays lit, we could end up in real trouble real fast. I see. I apologize for not realizing that. I shall be more careful in the future. The way he's talking, it's like the thought of putting it out himself never even occurred to him. Moving on, Dohalim, I should mention that the clasp for your cape is about to come undone. Oh yes, I tried to fix that myself, but it simply refused to cooperate with me. I can't believe I'm hearing this. Are you telling me Renins can't even dress themselves? Lords like Dohalim have attendants that take care of just about everything they need, so I'm not surprised he sometimes struggles with the basics. Even by those standards, you've got to admit this is still a little extreme. Shion has got a point. I mean, you don't see Renins like her needing so much help to get stuff done. In my case, circumstances forced me to learn how to be independent. Even so, I still think Dohalim could afford to pick up a few more self-sufficient skills. Well, specifically speaking, what would you suggest that I learn? For starters, I think it'd be good for you to learn how to dress. And put on shoes. How to comb your hair is equally important. And learning to manage your possessions better. And then from there... She sounds like his mom rattling all that off. Oh, and another thing. About your owl, Rinwell. What is it?
When he starts to molt, would you be willing to give me his old feathers? I think I could find a use for them. What do you intend to do with those? Well, recently, I haven't been sleeping well. However, I hear pillows made from owl feathers are very comfortable and wish to make one. This is why I hate you, Renans! Did I say something offensive? Next time, put your own needs aside for a second and think about how someone might react first. Then consider if it's worth asking at all. Ja. Ja, man muss schon sagen, dass das halt für Dedyme halt alles ziemlich fremd ist, ne? Ich meine, er ist aufgewachsen in einem als König sozusagen und jetzt plötzlich er bekam einfach alles von den Leuten und wie zum Beispiel diese Federn und so, ohne sich Sorgen zu machen, dass irgendjemand vielleicht dadurch verletzt wird oder so ein Scheiß. Ja. Ja, ist vielleicht ein bisschen. Ja, der muss sich halt eben jetzt erstmal hier an seinen neuen Kram gewöhnen und wir haben hier eine neue Eule. Da. Hi. Rote Rosenhaarspange. Ja. Look, Hoodle! One of your buddies! Okay, wir gehen erstmal hier lang, weil da hinten ist so ein Kreis. Das heißt, da müssen wir höchstwahrscheinlich eher lang gehen. Aber ich glaube, diese Tür hier wird verschlossen sein, ne? Jo. Die ist tatsächlich verschlossen. Ah. Ja, das ist dann jetzt ein bisschen Erziehungssache bei Dedyme, weil er kennt das ja nicht. Er hat alles bekommen als König, Out in the valley. ohne sich zu sorgen. Windmills? They're huge. They're most likely used to harvest wind astral energy, so they have to be big. Ja. Und jetzt muss er alles selber machen. Aber er trägt doch Schuhe. Da, guck mal, er trägt doch Schuhe. Ich weiß nicht, warum die gesagt haben, seine Schuhe muss er selbst tragen. Und wenn man halt eben dann... Oh. Ich wollte gerade was erzählen, aber nö. Stop right there. Don't move. They have us surrounded. Who are you? Where did you come from? You first! Show yourself! I'm the one asking the questions here. Don't try anything funny. One wrong move, and I guarantee we'll blow you away. What are you... My name is Alphen. I came here from Calaglia. Alphen? The wielder of the blazing sword? Getting pretty famous, isn't he? Here is my proof. Will that suffice? Or do I have to burn down one of those houses to make my point? No need. I believe you. I'm Beifong, of the Darkwings. Sorry for threatening to blow you away. We're still hunting down the remnants of the enemy forces, so everyone's more than a bit on edge right now. Please forgive me. Remaining? Wait, you mean you already took down the Lord of this realm? That's right. We took her weapons and turned them right back on her. Are you the Danon leader here in Niez? Nah, I'm just one of the commanders. Dedyme's the one who runs the show. I'd be happy to take you to him. Just one problem. The Renans. Seems the rumors you were running with them were true. You do understand, right? I mean, we only just liberated the city from their kind. Everyone's short on trust. And for good reason. Especially Dedyme. I think it'd be best if those two waited outside. Not going to happen. I don't think it's a good idea for us to split up. It's too dangerous. Then it's on your head, friend. Our base is that way.
You could have left me behind, you know. This isn't just about you, Dohalim. Ah, yes. I guess even after you beat the Renans, your work's only really just begun, huh? Yeah. This place seems like it's got a lot of issues to fix. Alter, okay. Die haben es tatsächlich geschafft, die ganze Stadt der Renans zu vernichten? Als Bürger? This way, I guess. Okay, gut, wir müssen also da lang gehen, ist ja toll. Krass. Ja, natürlich vertrauen sie uns nicht, ne, weil wir halt eben zwei Renans haben, einmal Dohalim und einmal Sheon. Wobei ich mich immer noch frage, woher weiß man, dass die Leute Renans sind und die anderen Danans? Gibt es da irgendwie Unterschiede? Ich meine, für mich sehen die alle genau gleich aus, die Charaktere. Also, es sind halt alles Menschen. Die haben jetzt keine besonderen Merkmale, finde ich. So nach dem Motto, aha, keine Ahnung. In Final Fantasy 16 zum Beispiel war das ja so, dass dort die Sklaven dieses Tattoo bekommen haben. Dieses Tattoo, dieses giftige Tattoo. Und wenn die versucht haben, dieses Tattoo wegzumachen, dann halt, ne, dann wurden sie halt vergiftet, ne, zum Beispiel. Und die verschiedenen Völker in 16 hatten dann zum Beispiel auch ihre Flaggen und so, und deswegen konnte man auch erkennen, von welchem, und auch ihre eigene Rüstung und alles. Deswegen konnte man ja auch erkennen, von wo die kommen, ne? Aber hier irgendwie finde ich, die sehen alle genau gleich aus, die Charaktere. Woher sollen die wissen, ob die Renans oder nicht sind? Das Hauptquartier der finsteren Schwingen. Dies hier sind nur vorübergehende Unterkünfte. Ich denke, irgendwann werden wir etwas Besseres bauen und dort einziehen. Hier hinten ist noch eine Kiste. Okay, dann gehen wir mal rein. So you're elfin, are ya? Thought you'd be bigger. Huh. Guess the armor beefs you up a bit. You've got a lot of people talking, you know. But in this town, I call the shots. You play by my rules here. Just remember that. Gotta say, I didn't expect you to run with a gang of women and kids. Those other lords must have been real pushovers, huh? Seriously? Are you this rude to everyone you meet? Don't interrupt me, you brat. Didn't your parents teach you any manners? What, you? So you're the one who took down the lord of this realm, huh? How'd you pull that off? We just swiped the Renan's explosives. And then we blasted them all to hell and back. Explosives? That's a pretty bold approach. But how'd you manage to avoid hurting your own people? I didn't, that's how. But the chance to take out a lord was worth the sacrifice. And the Lord? What did this sacrifice earn you? Unfortunately, we couldn't manage to finish her off. But now we've really got the girl on the run. She ran? A lord? Yeah, the lady was just a coward. She had a whole lot more bark than bite, that's for sure. She's probably hiding off in a hole somewhere. But not for long. We'll find her and drag her right back into town. Then she'll get what's coming to her. I wouldn't be so sure. She may run, but she'll never go quietly. Shut up, Bright Eyes! I would have run you through already if you weren't with the blazing sword here. The whole reason you're fighting is to free the Danans in this realm, is it not? If Shut so, your then... mouth, witch! That's enough! If you're really fighting for us Danans, why keep these bastards around? Why haven't you killed them already? I'm not going to kill these bastards. Oh. Is that the case, huh? Then tell me the point of the show. They're my friends. Friends? Renans are Renans. The scum-sucking bastards who've been draining our souls for 300 years now! But you knew that. Maybe it's 'cause you and that little lady are friends and more.
pay for that! That's enough! Dedyme, you know that was completely uncalled for. All of you, get the hell out of my realm! And don't ever come back! This is Danon's realm and it's ours, understand? I call the shots here. And I make the rules. I do, Dedyme, leader of the Dark Wings! Yeah! Dedyme! Liberator Dedyme! You are the true leader of this realm! We're not afraid of any Bright Eyes! It's only a matter of time before I throw every last Bright Eye out of this realm! The Dark Wings! The Dark Wings rule! Hey, wait up! Told you so, didn't I? You should have left your Renin pals outside. You don't agree with him, do you? I could tell by the look on your face in there. That's how things are with him. He loses his temper, then I step in and calm things down. Better you than me. If that's all, I think it's past time we were going. Look, I just wanted to apologize for what Dedyme said in there. At least somebody's got some manners around here. He didn't used to be like that. But, well, that's what losing most of your loved ones will do to a man. He may never forgive the Renins. It's a little ironic how indistinguishable his manner is to that of a lord. Hey, Bayfon? Dedyme mentioned the Lord is still on the run. Any ideas where she might be? We looked all over, but found no traces of her. We heard some rumblings about activity in Estaluva Forest, but that's it. Estaluva, huh? Wait, you're not going after her, are you? Certainly won't win you any favors with Dedyme. This isn't Dedyme's war, and we're certainly not fighting it for him. Besides, it's like Shion said, her type isn't going to go quietly. Hey, it's your funeral. Don't say I didn't warn you. We'll be sure to keep you out of it. Before we set out, though, is there anywhere around here we can rest? Sure. Building at the end of the road, opposite side. It's all yours. We use it as temporary lodging, to house people who don't have a new place to live quite yet. We're not going to run into any trouble there, are we? Rumors of a certain fiery sword have spread fast. I doubt anyone will be eager to give you guys problems. And here's where I say my farewell. You're on your own, but good hunting. Before you go, how come you don't hate the Renins as well? Oh, believe me, I've got my bone to pick with the Renins. Just not with two of them I've never so much as laid eyes on before. Let's head on over to that lodge. We'll figure out what our next move is there. Jo, der Typ war ein richtiges Stück Scheiße, muss ich sagen. Also ja, er hat die Stadt vor den Renins befreit. Zumindest fast, weil der Lord ist ja entkommen, aber dafür hat er die ganze Stadt vernichtet und fast alle Leute getötet. Und es war auf jeden Fall echt ziemlich cool von Arfen, dass er ihm in die Fresse geboxt hat dafür, dass er Shion als Schlampe oder so beleidigt hat. Hammergeil. Die Szene war echt sehr cool. So. Dedyme der Diktator. I get the feeling Dedyme signed up to be a rebel so he could have a rooster rule. Heck, he's no better than a lord. In some ways, he's even worse. I know. How could he use explosives on his own people? And yet, despite the toll of his actions, none of the Danons we've seen seem to question his assumed authority in the least. If anything, they may well consider him a hero, which would say a great deal toward how deeply they resented the Renins here. Still, I don't think this is as simple as saying the good guys won out over the bad ones. Yeah, I don't either. Dedyme might have managed to drive the Renins out of Niez, but that doesn't make the way he did it okay. No matter which way you look at it. A victory that's earned by throwing away the lives of his own people? No, that isn't a victory at all.
I can understand that the Danans here are standing up against their oppression, but that doesn't mean they have to humiliate all Renans just to settle the score. I'm perfectly able to stand up for myself, Alphen. Besides, I'm used to it by... But you shouldn't have to be, Shion. It's just... What I mean to say is, when you've been a slave for so long, it's easy to accept that's how it should be because it's all you've ever known. Constantly being belittled is no different. I don't think that's fair. For me or for you. Okay, Differenzen unter Rebellen. I just don't know, man. Don't know what? Dedyme managed to drive out a real live Renan Lord. That's incredible. And he seems to have a lot of supporters surrounding him too. But he's got an attitude worse than any angry Zoogle. Plus, Niaz is in utter ruins. I don't have a clue what his game is. The Renans are powerful. And because of that, it takes a strong leader to have any hope of toppling them. However, when you take down one dictator only to replace them with another, ultimately it's just business as usual. If it'd been Zephyr instead of Dedyme, I don't think things would have turned out like this. Rinwell. Yeah, I think so too. Zephyr did things differently top to bottom. He's not the kind of person who would have forced his own views or decisions on other people. When you do that, you're ruling over others, not leading them. To be honest, I don't know what I would have wanted my dad to do if he was in that position. Law. The whole thing feels weird in a way. It's a weird kind of feeling, but at the same time, part of me also feels happy. Dedyme and my dad are two very different men. For now, I'm content knowing that. Aha, Musik in den Ohren eines Lords. The city is liberated, and yet the air still hums with fear and anxiety. It reminds me all too well of how Vicente once was. Hums? You mean like music? Yeah, none of this sounds like music to my ears. In fact, I've never seen any Danans with musical instruments in my life. You don't need instruments to play music. It can emerge naturally from the sounds of people going about their day and the hustle and bustle of life. You seem to care a lot about music, Dohalim. I didn't know that about you. Have I not mentioned it? Before I was a candidate for the lordship, I had my heart set on the life of a musician. You? A musician? Indeed, music enriches the world around us. I trained day and night to hone my art. Words could not describe my bliss, as my notes carried with them the sights and sounds of nature, the ebb and flow of time, and the thoughts of people on the wind. Dohalim. Forgive me. My loquaciousness can get the best of me at times. Don't apologize. It's interesting hearing what Renan culture is like. Even though the Renans destroyed all of our arts and culture. Personally, I was interested in the music of Dana as well. The fact that generations of lords deemed music to be of no use to their slaves and outright forbade the ownership of instruments is lamentable. Not that my words can undo the damage already done. Mahag Sar, a land where the winds scar and the clouds stretch far. Kisara? What is he doing? Reciting a poem, apparently. Just let him be. Ja, also der Typ ist auf jeden Fall ein ziemliches Arschloch. Okay, hier sind einmal 2 Nebenmissionen. Die können wir sogar noch schnell machen. Hoffentlich, wenn die nicht so lang sind. So, was möchtest du von uns? Warum sind alle so feige? Wenn wir uns nicht darum kümmern, wird sie nie was ändern. Was ist los mit dir, Freund? Sugel, das ist mit mir los. Es geht um eine ziemlich verbreitete Variante von ihnen, um genau zu sein. Gerüchten zufolge mochte der Lord diese Art von Sugeln am liebsten, so dass sich die Leute fürchten und sich ihnen zu nähern. Das kann ich gut nachvollziehen. Wenn du willst, dann, dass sie verschwinden, können wir uns sehr gerne um sie kümmern. Ganz ruhig, Kumpel. Ich will nicht, dass ihr sie einfach nur liquidiert. Ich würde es lieber sehen, wenn ihr mir auch einige ihrer Materialien bringt. Du möchtest, dass wir dir Sugelteile bringen? Wofür?
Willst du sie mit ihnen etwas bauen? Nicht bauen, nur erforschen. Ich will nachweisen, dass man selbst furchterregende Suche für praktische Werkzeuge nutzen kann, um Leute zu motivieren, sie mehr zu jagen. Wir können schließlich auch nicht immer erwarten, dass Leute wie ihr auftaucht und unsere ganzen Probleme für uns löst. Ihr versucht also selbstständig zu werden. Das ist sehr lobenswert. Aber was die Materialien angeht, nach denen du suchst, ist das nicht so richtig der Fall, oder? Oh doch, genau das ist es. Könnte ich euch dazu überreden, mir ein paar Materialien zu überlassen? Ja komm, mach mal. Ja, nur zu, bedien dich. Ich sehe es lieber, sie jemand zu überlassen, aber der sie auch benutzt, als sie ständig mitzuschleppen. Großartig, ihr Leute seid echt großzügig, wisst ihr das? Mal sehen, was ich damit anfangen kann. Ich kann damit garantiert was Nützliches herstellen. Vielen Dank. Ein Rezept, 3 Tränke, die wir nicht annehmen können und Geld. Ja, 2 Tränke. Einen Trank konnten wir noch nehmen. Okay, gut, dann gehen wir noch zu der Nebenaufgabe da hinten. Und ja, beim nächsten Mal werden wir dann die Frau finden, die I feel den like Lord. somebody's watching us. Maybe there's someone around here who needs our help. Ja, die hier. Er hier. Sie, er? Ich hab's. Ach, er. Ja, die kennen wir doch. Ah, für mi amigo, ich wusste, dass uns das Schicksal ein zweites Mal zusammenführen würde. Wer war es denn noch gleich? Der Wunderbart oder sowas? Ich bin ein Minnesänger, viele Geschichten über unsere flüchtige Welt und zu besingen weiß. Man nennt mich den Wunderbarten. Richtig, du, ich erinnere I mich. see. Ich glaube, wir hatten noch nicht das Vergnügen, mein Herr gestattet. Ich heiße Doralim. Du bist also der Minnesänger, ja? Weißt du, heißt das, du bist musikalisch begabt? Oh, ganz recht, es gibt kein Lied, das ich nicht sang, kein Instrument, das ich nicht den sanften Griff meiner geübten Finger spürte. Verstehe, ich bin nämlich selbst ein gewisser Kenner der musikalischen Künste. Tatsächlich dürfte ich wohl um eine kleine Kostprobe bitten, werter Herr. Das wird eine Weile dauern. Bedauernswerterweise habe ich gerade kein Instrument bei mir, aber ich gebe gerne ein kurzes Dichtwerk zum Besitz. In diesem Meer aus purpuren Bäumen traf ich einen Gefährten mit Hoffnung und Träumen. Oh, Dana mio, Worte wie Musik in meinen Ohren, ein wirklich seltenes Talent, mein Herr. Ich kann es nicht anders sagen. Meinst du das wirklich? Aber ja, und jetzt muss ich den Gefallenen sogleich erwidern. Wo fange ich an, ob solchen Genieß? Ob solchen Genieß? Was heißt das? Mir fehlen die Worte, drum sag ich nur dies. Gracia y buenos dias. Oh, Oh, du hast mir geradewegs einen Federhandschuh hingeworfen. Erlaube mir, Great. ich ertrage kein weiteres Wort mehr. Wir gehen. Dohalim, du kannst gern später Excuse nachkommen. me. Haltet ein, geht doch nicht. Ob so vielen brillanten Geistern in ihren Runden kann ich euch vielleicht das legendäre Instrument anvertrauen. Wovon redest du? Ich habe ein Musikinstrument versteckt, auf das ich einst seinen würdigen Erbe treffe. Ihr findet es am Orte, den diese Notizen darlegen. Aber seid gewarnt, die Rätsel darin zu lösen verlangen messerscharfen Verstand. So frage ich euch Auserwählte, nun nehmt ihr es auf euch, das Rätsel zu lösen und offenbaren und das legendäre Instrument zu entdecken? Ja, komm, mach mal. Alle Gerede über Rätsel und Instrumente hat mich neugierig geweckt. Also schön, wir nehmen die Herausforderung an. Ausgezeichnet. Ich bin gewiss, dass ihr die Aufgabe triumphierend löst. Wundertext. Gleich jenseits der Hütten in einem Land, das von Fels und Sand bedeckt ist. Das nördliche Ende eines Ödlands im Norden eines verlassenen Dorfes. Es schlummert am Ende eines schmalen Pfades. Gegen Westen bewacht von einem uralten Turm. Ja, da waren wir ja schon mal. Ah.
Genau, da waren wir ja schon. That's some cryptic text, all right. It could... Ja komm, dann gehen wir jetzt da hin. mean Wir waren ja schon anything. beim Turm. Can't we just look around the area for clues or something? Beim Turm, da waren wir schon. Können wir da nicht Hey, hinreisen? maybe these are supposed to be different locations? Oh, now you're into this too, huh? Ja, ja, das sind verschiedene Orte. Aber den Turm, da waren wir ja schon. Da weiß ich ja, wo ich lang gehen soll. Das heißt also, der Turm war doch für irgendwas wichtig. Dann holen wir uns das Ding. Ich weiß zwar nicht, was uns das bringt, aber naja. Wir haben übrigens schon lange nicht mehr diesen komischen Kerl gesehen, den Italiener, der irgendwie plötzlich, keine Ahnung, Türke geworden ist, wenn ich ihn gesprochen habe und so. Giovanni hieß der oder Giovanni oder sowas. Irgendwas mit G auf jeden Fall, glaube ich, war sein Name. Den haben wir zuletzt in Wissend getroffen. Naja, vielleicht finden wir ihn in der nächsten Stadt dann wieder an. Weil der war irgendwie immer in den ganzen Städten unterwegs. So, hier ist der Turm. Naja, und es gibt ja nur 2 Orte beim Turm. Entweder hier unten oder da oben. Not this way, I guess. Hier nicht lang, schätze ich. We should be able to cook here. Not this way, I guess. Aber ich wette, es ist im Turm drin. Aber wie? Keine Ahnung. Zeig mal her. Auf jeden Fall kann man da reingehen. Kann ich mir das nochmal durchlesen? Nee, ne? Gleich jenseits der Hütten in einem Land, das von Fels und Sand bedeckt ist. Das nördlichste Ende eines Ödlands im Norden eines verlassenen Dorfes. Es schlummert am Ende eines schmalen Pfades, gegen Westen bewacht vor einem uralten Turm. Ja. Also es ist definitiv in dem Turm, aber ich habe keine Ahnung, wie ich da reinkomme. Hm. Nee, wo? Nein, wo kann man noch mal? Nein. Kann ich das nachgucken, wo ich das finde? Da. Das kann ich nachgucken tatsächlich, weil das muss doch irgendwo, das muss definitiv hier sein. Ich habe halt eben keinen Bock, das später zu machen, weil das können wir auch hier direkt sofort erledigen, finde ich. Oder ist das doch ganz woanders?
Na, das ist doch ganz woanders. Ich dachte, das wäre hier. Moment. Das ist hier. Im Iglia-Ödland. Also an sich war ich ja schon mal nicht gerade falsch. Dann zeig mal her. Ja, das ist da. Dann können wir dahin reisen. We've reached our destination. Okay, gut, und das ist tatsächlich genau da, okay. Hey, look at that enemy. It's shining. Ja. Was diese glitzernden Gegner genau immer noch bedeuten sollen, weiß ich ehrlich gesagt immer noch nicht so ganz. So, hier gehen wir schön mal dran vorbei. This is what we were asked to get, wasn't it? Ja. Aber wo soll hier ein Turm sein? Eisenpfeife. Is this Hä? the so-called legendary instrument? Actually, I think it... Aber Moment mal, da steht doch in der Notiz irgendwas von dem verdammten Turm. Naja, egal. Wir haben das Ding jetzt gefunden. Freight train parts. Das ist ja voll die Verarsche. In der Notiz stand irgendwas von dem verdammten Turm und ich bin ja zum Turm gegangen und da ist nichts passiert. So, Nies. Nies. Okay, gut, hätte ich ja Ewigkeiten suchen können. Also ganz ehrlich, dadurch, dass da irgendwas von dem Turm die Rede war, dass da irgendwas von einem Turm die Rede war, habe ich sofort an diesen großen Turm gedacht, wo wir nicht lang gehen konnten. Dachte, vielleicht gäbe es dann jetzt dort irgendwas zu finden. Naja. Dann gehen wir schnell zurück, beenden die Mission. Moment, ja genau, ich nehme jetzt schon viel zu lange auf. Eigentlich will ich immer nur so ein paar 25 Minuten aufnehmen, es wird dann immer 40 Minuten draus, naja. So, hier. Ihr habt das Rätsel also endlich gelöst. Was heißt endlich? Du hast mir uns einfach falsche Informationen gegeben, du Arschloch. How's this? Wir haben dieses Ding gefunden, falls du das meinst. Oh toll, ich wusste, ihr seid der Herausforderung gewachsen. Dies ist tatsächlich das legendäre Instrument, das in den Ländern schlummert. Das ist nur ein Stab, den ich benutzt habe. Nein, Amigo, das ist ein Stab, der einzusetzen dir vorbestimmt war. Mit ihm wirst du Taten vollbringen, die Legenden inspirieren werden. Das war also wirklich jenes Instrument, hinter dem wir her waren? Du meinst also, ich soll mit diesem Ding kämpfen? Nimm es und geh hin in die Welt, erfülle dein grandioses Schicksal, das dir in den Wege gelegt wurde. Na gut, wenn du darauf bestehst, es hat einen einzigartigen Bogenlauf, aber ich werde mich sicher mit der Zeit daran gewöhnen, damit zu kämpfen. Verzeihung? Ich muss all seine Biegungen sorgsam studieren, je nachdem, ob ich angreife oder verteidige, muss ich vielleicht sogar andere Teile benutzen. Warte mal, meinst du das etwa ernst? Oh, es war nur eine unterhaltsame Exkursion. Deine Worte waren für uns alle eine wahre Inspiration. Nein, waren sie nicht. Du solltest in meinem Palast arbeiten. Nein, besser noch, würdest du uns auf unserer Reise begleiten? Nein, bitte nicht. Und so Alphons leibliche Musik anhören? Ja, du solltest mit uns kommen. Wenn es da draußen weiter legendäre Instrumente gibt, will ich es unbedingt wissen. Ich weiß dieses Angebot wahrhaftig zu schätzen, doch bedauernswerterweise führt mich mein Weg stets dorthin, wohin der Wind weht. Steht, keine Ahnung. Ich überlasse es euch, die Legenden zu bezeugen, die mit dem Instrument in der Hand gewiss vollbracht werden. Nun gut, dann werde ich jetzt von jetzt an jede seiner Bewegungen beobachten, damit ich bloß keine geschichtsreife Tat verpasse. Ich muss einen Kampfstil finden, der dieses Ding richtig ausnutzt. Dohalim, würdest du mir dabei helfen? Selbstverständlich. Wie du weißt, bin ich sehr geübt im Kampf mit Stäben und Ruten. Stelle nichts mit ihm an, was ich nicht mit ihm anstellen würde. Und nun muss ich lebewohl sagen, bis wir uns wiedersehen. Adios. Mach's gut, mein Freund. Pass auf dich auf. Okay.
Ist das jetzt eine neue Waffe für... Warte. Für wen ist denn das jetzt eine neue Waffe? Für ihn oder für ihn? Eisenpfeife. Das ist tatsächlich einfach nur ein Stück Metall. Oder ist das was für ihn? Nein. Im Ernst, wir haben jetzt... Das Ding ist einfach nur ein Stück... Was auch immer. Einfach so eine... Keine Ahnung, Brechstange. Nicht mal eine Brechstange ist das. Das ist einfach nur so eine scheiß Stange. Das ist sogar noch schlechter als das stumpfe Schwert. Oh Gott. Naja, egal. Believe you managed to shoo off that irritating bard. Had we played along, it would have livened up our journey considerably. You know, Nein. maybe you're right. We could have hit it off. Yeah, Nee. and the two of you could be irritating together. Okay, dann würde ich mal sagen, haben wir die Mission alle erledigt und wir sehen uns dann somit beim nächsten Mal wieder von Let's Play Tales of Arise. Ja, bis dahin wünsche ich euch allen noch einen wunderschönen Tag. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Bis dahin auf Wiedersehen und tschüss.